Ich übertreibe kein bisschen, wenn ich sage, dass wir in diesem Video über das wahrscheinlich beste Item von Uniqlo sprechen. Super gemütlicher Stoff, ein wirklich guter Schnitt und fast mit jedem Outfit tragbar. Mein Name ist Janek und herzlich willkommen zu einem neuen Review. Wie ihr unschwer am Titel als auch meinem Outfit erkennen könnt, handelt es sich um kein anderes Item als die Air Sense Hemdjacke von Uniqlo. Erstmals released Ende 22, Anfang 23. Beworben wird dieser Stoff von Uniqlo mit den drei Eigenschaften Stretchy, Quick Drying, aber auch Lightweight. Er kommt aber mit deutlich mehr sehr guten Eigenschaften daher, weswegen ich dieses Hemd jetzt auch schon fast seit 2 Jahren täglich trage. Eins der größten Argumente für diese Hemdjacke ist auf jeden Fall die Bewegungsfreiheit, die sie einem bietet gegenüber normalen Hemden, wie man sie zum Beispiel aus dem Businessbereich kennt, welche nicht nur durch die Leichtigkeit des Stoffes ermöglicht wird, sondern vor allem auch durch die Dehnbarkeit. Auch wenn die Dehnbarkeit hier nicht so stark ausfällt wie zum Beispiel bei dem allbekannten Stoff Dry Skin, bietet sie doch eine Bewegungsfreiheit, die sich besonders im Alltag erkennbar macht, wenn man zum Beispiel das Hemd geschlossen trägt. Auch wenn es von Uniqlo nicht direkt so beworben wird, ist der Stoff bis zu einem bestimmten Maß auch wasserabweisend. Klar, man kann damit nicht im Monsunregen rumrennen, aber bei schwächerem bis mittleren Regen lässt sich das auf jeden Fall so 10 bis 15 Minuten aushalten, bis man dann den nächsten Unterstand gefunden hat. Sobald das nämlich geschafft ist, bemerkt ihr schon die nächste Eigenschaft des Stoffes, nämlich der Quick Drying Effekt. Manche Leute argumentieren sogar, dass Quick Drying besser ist als wasserabweisend oder auf jeden Fall wasserfest, weil der Stoff halt gleichzeitig atmungsaktiv bleiben kann. Das ist natürlich hier auch ein Thema. Das Hemd selbst könnt ihr locker bis 20 Grad anziehen, ohne Probleme. Klar, Farbe Schwarz zieht hier ein bisschen die Sonnenstrahlen an und macht das Ding ein bisschen wärmer, als sie vielleicht sein könnte, wenn es eine helle Farbe ist. Aber ich trage darunter auch mindestens immer einen Airism Cotton Shirt und selbst dann habe ich bei 22, 20, 21 Grad überhaupt keine Probleme. Ich will nicht sagen, dass mir nicht warm wird, auf jeden Fall natürlich wird mir warm, aber ich schwitze nicht krass oder so, als hätte ich zum Beispiel einen Pullover an. Und selbst wenn ihr mal ein paar Regentropfen abbekommen solltet oder ihr entdeckt darauf einen Fleck oder so, den ihr mit Wasser wegmachen müsst, der Quick Drying Effekt ist wirklich etwas, was hier nicht nur ein Werbeslogan ist. Also das Ding trocknet euch innerhalb von 5 Minuten und ihr seht nicht mal, dass da auch nur ansatzweise irgendwie Wasser dran war, was generell schon ziemlich gut vermieden wird, dadurch, dass der Stoff schwarz ist. Also ich kann wirklich gar nicht in Worte fassen, wie schnell das Ding trocknet und wie oft ich da schon kleine Flecken gesehen habe oder sonstiges. Einfach kurz Wasser, ein Tuch, bisschen gerieben und nach 5 Minuten hat man nicht mal gesehen, dass ich da irgendwas mit diesem Shirt gemacht habe. Hinzu kommt, dass dieser Stoff nicht nur super High Quality aussieht, dank seiner matten Färbung als auch der leicht glatten Struktur, sondern solltet ihr mal auf Businessreisen gehen oder dieses Hemd irgendwo mit hinnehmen, das Ding knittert kein bisschen. Ich kann euch nicht sagen, wie oft ich jetzt schon unterwegs war, sei es Berlin, sei es in den Niederlanden, sei es irgendeine andere Stadt und ich habe das Ding absolut reingecrampt in meinen Rucksack oder in meinen Koffer. Dann nehmt ihr das Ding raus, lasst es ein paar Stunden hängen und das Ding ist glatt, als hättet ihr es vor einer Sekunde gebügelt. Das ist wirklich absolut unglaublich und wirklich ein super unterschätztes Feature, wenn man viel unterwegs ist. Nun aber weg vom Material und hin zum zweiten großen Argument, weswegen diese Hemdjacke wirklich ein absoluter Banger ist und mein Favorite Piece immer noch von Uniqlo und das ist der Fit an sich. Sobald ihr dieses Hemd anprobiert, werdet ihr sehr, sehr schnell merken, dass die Passform deutlich mehr einer Jacke ähnelt als einem Hemd, welches ihr vielleicht aus dem normalen Businessbereich kennt. Denn der Cut ist hier deutlich boxier gewählt, mit deutlich mehr Freiraum unter dem Hemd selbst, dadurch, dass man Sachen noch drunter layern kann und auch soll. Aufgrund dieses universellen Schnittes, als auch der Formalität einer Hemdjacke selbst, könnt ihr das Ding wirklich zu allen Anlässen anziehen. Also egal, ob es eine Hochzeit sein soll, kombiniert mit einer Anzughose, super technisch mit Acronym oder einfach ein bisschen chilliger mit der Chino, funktioniert wirklich alles super gut, ohne jemals spießig auszusehen. Ich würde nicht Techwear Germany heißen, wenn wir nicht auf die Funktion dieser Hemdjacke eingehen würden, von denen es aber allerdings nur ein paar gibt. Als erstes hätten wir da die Brusttasche, die ich persönlich gegenüber vielen anderen Meinungen auch richtig gut finde, auch wenn sie das Shirt vielleicht ein bisschen weniger clean macht, als es sein könnte. Besonders die Größe dieser Tasche wurde hier meiner Meinung nach auch sehr gut gewählt, als auch der Finish unten mit dieser angespitzten Naht. Ich benutze diese Tasche für zum Beispiel Sonnenbrillen, zwischendurch mal meine Schlüssel oder meine Bankkarten zum Beispiel. Ich kann natürlich verstehen, wenn andere Leute für diese Gegenstände andere Taschen in Benutzung haben, weswegen sie dann diese Brusttasche im Endeffekt sozusagen nicht so clean finden oder sich wünschen, dass diese weg ist. Ich persönlich, wie gesagt, benutze sie relativ häufig, deswegen großer Pluspunkt von mir. Ein weiterer großer Pluspunkt ist für mich die Innentasche. Und ja, ihr werdet es nicht glauben, diese Hemdjacke hat eine Innentasche wie zum Beispiel auch einen Blazer.
Super cool, super geräumig, könnt ihr super viel Kram reinpacken. Darf natürlich nicht so schwer sein, weil es dann das ganze Shirt sozusagen bzw. Hemd runterzieht. Aber ansonsten in Taschen bin ich wirklich ein großer Fan von, wenn es mal um Portemonnaie geht oder generell leichtere Dinge, wie auch hier wieder ein Schlüssel, ein Bon, Kleingeld, whatever it may be, Feuerzeug, was auch immer ihr dabei habt. In Tasche absolut goated. Handtaschen dürfen natürlich nicht fehlen und auch wenn ich diese nicht allzu häufig benutze wie die zwei anderen Taschen, sind diese hier wirklich sehr, sehr gut durchdacht mit einem guten Drop, so dass Dinge nicht rausfallen, solltet ihr mal größere oder schwere Dinge da reintun. Ein kleines, aber feines Detail sind hier die Nähte, die so minimal wie möglich gehalten wurden, damit halt diese cleane, formale Silhouette der Hemdjacke erst möglich ist bzw. noch weiter verstärkt wird. Als Verschlusssystem wurden hier einfache, aber effektive Knöpfe gewählt, von denen ich meistens den letzten unten auflasse für diese coole V-Silhouette unten, als auch mehr Bewegungsfreiheit, besonders wenn es zum Beispiel aufs Fahrrad geht. Als letztes habe ich euch einmal 3 Outfits mit diesem Hemd zusammengestellt, damit ich euch mal zeigen kann, wie universell dieses Ding wirklich ist. Als erstes hätten wir da mein aktuelles Alltagsoutfit mit der Masters Pants von Garuda, den Zorowear Gibson aka den besseren Doc Martens, dann eine Random Adidas Cap, als auch noch Sonnenbrille von A Better Feeling, falls es draußen mal sonnig sein sollte. Dieses Outfit ist, finde ich, nicht nur formal, sondern auch irgendwo lässig. Also es ist diese coole Mischung zwischen lässig, formal und hat noch einen ganz kleinen Alternative Avantgarde Touch ist sozusagen drin mit diesem Zorowear Gibson. Heißt, ja, es ist natürlich jetzt nicht das absolute Maximum von Gemütlichkeit, weil Zorowear Gibsons, wer auch immer auch schon mal Lederschuhe bzw. solche Lederschuhe getragen hat, wird wissen, die Dinger sind nicht die gemütlichsten, jedenfalls nicht in meinen Augen. Sneakers sind deutlich gemütlicher. Aber mit diesem Outfit kann ich mich wirklich überall sehen lassen. Also egal, ob es zur Familie geht, egal, ob es irgendwie in ein Geschäft reingeht, auf einem Business-Trip oder so, das Outfit kann ich wirklich immer anziehen, egal wann, wo, wohin. Outfit Nummer 2 schreit auf jeden Fall Techwear mit der Acronym P30AL, als auch den Undercover Breeze Low von Hooker und meine Balenciaga She Rectangle Sonnenbrille. Die habe ich relativ neu und habe ich lieben gelernt. Sieht wirklich super wild aus, das Ding, ist wirklich ein krasser Eyecatcher und hatte schon lange meine Augen auf die geworfen, habe ich jetzt gekauft. Bin ich super zufrieden mit und generell schreit das Outfit natürlich Gemütlichkeit. Also sowohl die Acronym-Hose hier aus P30, beziehungsweise nicht aus P30, aus Dryskin, ist super gemütlich und natürlich auch die Undercover Breeze Low sind absolut gemütliche Schuhe. Wenn ihr euch ein Review dazu ansehen wollt, verlinke ich euch das nochmal unten in der Beschreibung, als auch hier auf diesem kleinen i oben. Ein Avantgarde-Outfit darf natürlich nicht fehlen und ich wollte euch mal zeigen, dass diese Hemdjacke auch mit einer Krawatte funktioniert. Und zwar trage ich hier die Joey Shia Skirt Pant, die ich mir letztes Jahr bei Orimono gekauft habe, meinen Schuhen von The Last Conspiracy, als auch einem Side-Oberteil, das ist eine Untermarke von Yohji Yamamoto aus Japan. Super flowy mit diesem Oberteil von Yohji, als auch natürlich der Skirt Pants von Joey Shia. Aber auch dann, ja, formal, dadurch, dass ich halt diese Hemdjacke drunter trage und auch immer noch gemütlich. Also ich muss sagen, gerade so bis, ich würde mal sagen, maximal, ja, so 22 Grad ist. Dann wird es schwierig, besonders in den Schuhen. Dann gerät das Outfit wirklich an seine Grenzen sozusagen. Aber wenn ich dann mal in Hamburg unterwegs bin oder so, oder mit Leuten, die generell mehr in dem Avantgarde-Space unterwegs sind, dann trage ich dieses Outfit auch sehr gerne. Generell trage ich das Outfit sehr, sehr gerne. Aber es ist so diese Abwägung zwischen, okay, machst du jetzt die Mühe, die Stiefel zuzuschnüren, die Krawatte zu machen, den ganzen Kram anzuziehen, nur um dann vielleicht 10 Minuten mal in der Stadt unterwegs zu sein. Das ist da immer so die Sache. Heißt, wenn es irgendwie mal längere Städtetrips sind oder so, oder selbst wenn es nur ein Tag ist, dann ziehe ich dieses Outfit wirklich sehr, sehr gerne an und ich will mich hier nicht selbst hochhypen, aber bekomme auch viele Komplimente damit. Also das ist wirklich ein Outfit, wo ich merke, dass Leute deutlich mehr gucken. Also ich höre zum Beispiel auch sehr, sehr viel von Leuten, die Acronym zum Beispiel sehr interessant finden, dass sie Angst haben, dass sie zu viel angeguckt werden, wenn sie Acronym tragen. Dadurch, dass die Sachen natürlich ein bisschen spezieller sind. Und bei Acronym fällt mir das nicht so auf. Also klar, manchmal gucken die Leute so bei der P30L, ey, wieso hat er so einen riesen Dropcrotch da? Aber besonders bei diesem Avantgarde-Outfit stachen die Leute doch deutlich mehr. Mich stört es heutzutage gar nicht mehr, ich habe mich irgendwie daran gewöhnt. Und einfach natürlich, weil es ist natürlich was anderes. So. Deswegen kann ich die Leute verstehen, weil es einfach ein anderes Outfit ist. Aber es ist sehr interessant zu sehen, wie die Reaktion von manchen Leuten ist. Manche Leute schauen sehr interessant, manche Leute fragen oder schauen sehr fragend. Finde ich immer wirklich lustig, die Reaktion der Leute zu beobachten. Aber es ist wirklich auch ein Outfit, was ich lieben gelernt habe. Abschließend kann ich nur sagen, dass ich mit diesem Video euch hoffentlich zeigen konnte, wieso diese Hemdjacke so gut ist.
und wieso sie eigentlich ein Teil von jeder Techwear-Garderobe sein sollte. Das ist wirklich ein so universelles Piece, ein so gemütliches Piece und ein so gut aussehendes Piece, dass es eigentlich zu schade wäre, sie nicht oder es nicht in seiner Garderobe zu haben. Manchmal gibt es Sales. Ich habe sie damals für 40 €, das war glaube ich das günstigste, was ich gesehen habe bei Uniqlo, wenn man sie neu kauft. Momentan ist sie wieder für 70 € drin, das ist der Normalpreis. Es gibt, by the way, auch eine Wolloptik-Version. Die Maße soll angeblich gleich sein, aber ich blende euch hier mal ein Bild ein, wo ich das Ding anprobiert habe. Irgendwie scheint mir das ein bisschen länger und ein bisschen schmaler als die Variante, die ich hier jetzt habe. Deswegen weiß ich nicht genau, ob ich Uniqlo da 100% trauen kann, was die Maße angeht. Wolloptik aber trotzdem sehr cool. Also wenn ihr ein bisschen mehr diese Casual-Optik sozusagen haben wollt und nicht vielleicht diese formelle Version, dann könnt ihr euch die Wolloptik auf jeden Fall mal angucken. Ist natürlich genauso gemütlich. Deswegen. Leider haben sie die Tasche ein bisschen geändert bei der neuen Wolloptik. Die Tasche hier hat hier unten so fast ein kleines Dreieck, was zusammengeht. Die neue Tasche ist einfach nur ein Block. Einfach ein Quadrat, was sie darauf geändert haben. Das finde ich ein bisschen schade. Ich finde, diese Version hier sieht wirklich sehr, sehr clean aus und ist ein sehr kleines, aber gutes Detail und macht diese Tasche deutlich cleaner in der Gesamtoptik. Deswegen finde ich diese Rechteck- bzw. Quadrattasche da ein bisschen klobig drauf auf der neuen Variante. Aber hey, ist wahrscheinlich Meckern auf hohem Niveau. Deswegen, ja, wenn ihr ein Hemd haben wollt, eine Hemdjacke und nicht irgendwie mit so einem normalen Business-Kram gehen wollen, so Figurbeton und so und damit Karo und so. Nee, mögen wir nicht. Airsense Hemdjacke von Uniqlo. Kauft euch das Ding. Falls ihr es bis hier geschafft habt, danke ich euch vielmals fürs Zuschauen. Über ein Like, Abo, aber auch Kommentar, wie ihr diese Hemdjacke denn nun findet, würde ich mich sehr freuen. Das Techwear Germany 3.0 Meetup findet Ende Oktober diesen Jahres statt. Wenn ihr mehr Infos haben wollt, ist der Link zum Discord unten in der Beschreibung, als auch im verlinkten Kommentar. Kommt dran, wir sind in Berlin unterwegs, gucken uns Techwear an, gucken uns Streetwear an, gucken uns Schmuck an. Wird geil. Ich freue mich mega, ich habe richtig Bock auf euch. Und Kameramann wird ihr auch wieder dabei sein. Das wird ein richtig cooler Tag. Kommt dran, Link ist unten in der Beschreibung, als auch im Kommentar. Ich wünsche euch was. Bis zum nächsten Mal. Haut rein.